Grüße, kleine Träumer. Heute Abend begeben wir uns auf eine friedliche Reise durch den ruhigen Nachthimmel, wo die Sterne funkeln und die Welt langsam zur Ruhe kommt. In dieser sanften Gute-Nacht-Geschichte treffen wir 8 besondere Vögel, die sich unter dem sanften Mondlicht ihren gemütlichen Schlafplatz suchen. Hier ist Olli, die weise Eule, hoch oben auf einem alten Eichenbaum sitzend. Den Abend hat er damit verbracht, über den Wald zu wachen. Seine goldenen Augen leuchteten im Sternenlicht. Nun steckt er seinen Kopf unter seinen weichen Flügel und flüstert: Gute Nacht, schläfriger Wald. Genau wie Olli kannst du jetzt tief durchatmen und langsam deine Augen schließen. Gute Nacht, kleine Eule. Gute Nacht. Und sieh nur, Penny, der verspielte Papagei, ruht sich in ihrem gemütlichen Nest aus. Nach einem Tag voller Plaudereien und Gesänge plustert sie ihr buntes Gefieder auf und kuschelt sich ein. Gute Nacht, kleine Sterne, flüstert sie und lässt sich sanft in die Nacht wiegen. Gute Nacht, kleiner Papagei. Gute Nacht. Sanft durch den Himmel schwebt Leo, die singende Lerche. Seine Stimme weich und beruhigend, während er eine letzte Melodie vor dem Schlafengehen summt. Mit jeder Note wird die Welt ruhiger. Stell dir vor, wie Leos Lied sich um dich legt, wie eine warme Decke, und dich in einen friedlichen Schlaf führt. Gute Nacht, kleine Lerche. Gute Nacht. Nun sehen wir Daisy, die schläfrige Taube, die auf einem Dach unter dem silbernen Mond sitzt. Ihre sanften Gurlaute füllen die Luft wie ein leises Schlaflied, das der Nacht zuflüstert. Gute Nacht, süße Träume warten auf uns. Lass dich von ihren sanften Worten sicher und geborgen fühlen. Gute Nacht, kleines Taube. Gute Nacht. Hier ist Charlie, die fröhliche Meise, die den Tag damit verbracht hat, zwischen den Ästen umherzuflattern und ihre Waldfreunde zu begrüßen. Jetzt kuschelt sie sich in ihr kleines Nest und flüstert schläfrig: Gute Nacht, meine Freunde. Gute Nacht, kleine Meise. Gute Nacht. In der Nähe des Sees gleitet Willa, der wassersanfte Schwan, ruhig über das stille Wasser. Ihr langer Hals kräuselt sich, während sie ihren Schlafplatz zwischen den Schilfhalmen findet. Gute Nacht, sanfte Wellen, murmelt sie, während das Wasser sie in süße Träume trägt. Gute Nacht, kleiner Schwan. Gute Nacht. Und dort ist Finn, der freundliche Falke, der ein letztes Mal durch die Lüfte schwebt, bevor er ruht. Er breitet seine Flügel weit aus und legt sie dann sanft zusammen, während er seinen Platz findet. Gute Nacht, ruhiger Himmel, flüstert er, bereit, von neuen Abenteuern zu träumen. Gute Nacht, kleiner Falke, gute Nacht. Zum Schluss haben wir Bella, das kleine Blaumeisenküken, das sich in ihrem Nest mit weichen, flauschigen Federn einkuschelt. Sie gähnt leise und schließt ihre leuchtenden Augen. Gute Nacht, meine kleinen Träumer, zwitschert sie, bereit, in eine Welt voller Träume zu fliegen. Gute Nacht, kleines Blaumeisenküken, gute Nacht.
Nun, mein kleiner Freund, gibt es einen ganz besonderen Brief für dich. Von Olli, der weisen Eule. Er hat eine nächtliche Botschaft nur für dich. Hallo, mein lieber Freund. Heute Nacht, als ich auf meinem Lieblingsbaum saß, habe ich an dich gedacht. Die Sterne funkelten über mir und die kühle Nachtbrise flüsterte sanfte Schlaflieder durch die Blätter. Hast du jemals genau auf die Geräusche der Nacht geachtet? Das sanfte Rascheln der Blätter, das entfernte Rufen der Eulen, das leise Zirpen der Grillen. Jedes Geräusch ist ein kleiner Gute-Nacht-Gruß, der nur für dich bestimmt ist. Bevor ich meine Augen schließe, schaue ich gerne zum Mond und schicke eine schläfrige Umarmung an meine Freunde. Auch an dich. Zu wissen, dass du warm und sicher schläfst, macht mein Herz glücklich. Also kuschle dich ein, schließe deine Augen und gleite in süße Träume. Ich werde hier sein und über die Nacht wachen, bis das Morgenlicht kommt. Gute Nacht, mein lieber Freund. Schlaf gut und wir sehen uns in deinen Träumen. Während die Sterne über uns leuchten, gleiten unsere kleinen Vogelfreunde langsam in den Schlaf. Und du, kleiner Träumer, hast ihnen geholfen, zur Ruhe zu kommen. Jetzt bist du an der Reihe. Schließe deine Augen, spüre die sanfte Nachtluft um dich herum und lasse dich in einen friedlichen Schlaf tragen. Gute Nacht, kleiner Träumer. Mögen deine Träume so weich und sanft sein wie eine Vogelfeder.